Hoi zusammen, das ist Crown Cleats, also der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Ich habe vorhin die erste Runde hinter mir gebracht, auch kurz aufs Studio, und da bin schon wieder fast ein bisschen durchgedreht. Darum versuche ich jetzt noch mal ein anständiges Gameplay aufzunehmen. Und mal schauen, wo es uns das mal reinschmeißt. Bin sogar auf einen Headshot Master getroffen im Spiel. Ah ja, voll, wenn du das Video würdest sehen, kannst du mir noch eine Freundschaftsanfrage schicken, weil du bist leider bei meiner Aufraumaktion falschlicherweise entfernt worden, weil ich tue immer zwischendurch einen oder zwei aus der Freundesliste raus, der ein bisschen inaktiv ist. Bis auf gewisse Ausnahmen, damit ich ab und zu wieder etwas Neues aufnehmen kann. Und ich hoffe, dass mir dort aber niemand böse ist, weil das Gute ist ja, dass bei den neuen Konsolen dann mehr als 100 Freunde in der Freundesliste kannst haben. Und das ist ja eigentlich wirklich nötig. Eigentlich ist es eine Frechheit, dass das nicht geht. Sorry, kleiner Alarm da. Also, nur mal Studio. Probiere es das mal besser zu machen. Leck, habe ich vorher aufs Maul bekommen. Also, die Sache ist jetzt eigentlich folgendermaßen. Fuck, jetzt habe ich mich selber verarscht. Wo ist es daher? Okay. Also, eben, die Map ist ja so wie Firing Range und ich finde, es ist extrem stylisch gemacht. Vor allem im hinteren Bereich, unter dem C, ist so eine kleine Stadt. Gehe jetzt schnell dort mal her. Von dem her wirklich extrem cool. Also mir gefällt es ausgezeichnet, wie sie das hier neu gemacht haben. Da, das finde ich so cool, da mit dieser Miniaturstadt und so, wie durch Steuern stampfeln. Ist sicher nicht schlecht. Ah! Ist sicher nicht schlecht, wenn dort so ein Michi am Boden liegt. Oh nein, sorry Michi, das wollte ich eigentlich aber nicht sagen. Auf jeden Fall ist stylisch, wenn du dort so durch kannst ziehen als Riese. Also, die Leute spielen natürlich. Ja, nein, die Leute spielen wieder mal unglaublich und ja, typischerweise eigentlich nicht so Chancen. Aber ja, ich habe das Game jetzt auch nicht allzu häufig gespielt in letzter Zeit. Oh! Fuck, schade, bin ich so dumm gesprungen. Also, Losing Alpha, jetzt heisst es sicher gerade. Genau. Komm schon. So schnell kann es gehen. Ah, der hat es genommen. Da nimmt es Leute. Da verschwinden Leute. Ja. Yeah. Durch die Wand durch. Durch die Wand durch. Also, jetzt einfach nicht verkacken. Sie versucht sicher wieder von hinten. Ja. Ist dort noch ein Bouncing Betty am Boden? Ja, genau. Dort ist ein Haken gekommen. Tschüss. Ich glaube, sie sind hier hinter dem Fass, wenn es das noch gibt. Oh, ja, verwütscht Schwenka. Oben drauf ist in dem Fall einer am Schauen. Den verziehe ich mir jetzt hier mal. Damit ihr noch ein bisschen mehr sieht von dieser Map. Hey, nein, das war leid und kein einziger Schuss gereicht. Den kennt ihr ja auch noch, kann man da raufziggern. Hier ein bisschen dumm rumcampen. Ist nicht so mein Ding, aber es scheint sehr effektiv. Muss einfach schauen, dass man beim Abspringen auch nicht abkratzt und hier der Eckenhocker. Pro-Aiming, Pro-Aiming und die Rücken gesniped worden. Losing A. Ich muss da etwas dagegen unternehmen. Aber das könnte schwierig werden. Oh, da kommt einer. Shit, angefragt. Angefragt One-Shot. Schön. Ja, das können wir gerade wieder reinnehmen, wenn es nicht schlecht läuft. Der mit der Bouncing Betty hier macht eigentlich einen guten Job zum Vorabdecken. Aber ich erzähle hier ja niemandem etwas Neues, nehme ich an. Hier hinten durch muss man aufpassen. Oh, zu früh geschossen, schade. Das ist immer leid. Ah ja, hey, nein, das Sniper! Nein, das ist eine Frechheit, das muss man schnell reinziehen. Ah, Mann, nicht schlecht bereicht. Bin da aber nicht so gut als. Ah, du Sack! Komm schon. Hey, nein, der nimmt mich von Anfang vom Strübsten! Jesus Christ, hey. Dort ist noch ein einer. Komm schon, Bürschli. Oh, hinten dran. Oh nein, das war eh dumm gewesen. Weißt du, eigentlich hätte einer müssen links und einer rechts laufen. Ha! Ein 6:8. Ja. Gut, aber. Hoffe, dass niemand irgendetwas anderes erwartet hat. Das ist der andere, der neben mir auch gestorben ist. Das scheint auch ein Pro-Skiller. Akimbo-Waffe. Noob. Aber ja, ich sollte da gescheiter nicht so das Maul aufreißen mit so einer Endscore. Was soll ich zu dem sagen? Ich meine, das war das zweite Spiel gewesen. Es ist etwa gleich beschissen gelaufen wie das erste. Ich nehme an, das dritte wird etwa genauso leid sein. Darum machen wir doch jetzt grad schön weiter. Weil wir so im Fluss sind. Ja, hier das, ich kann es nicht einmal lesen, ist so hell. Vertigo, hä? Das interessiert mich eigentlich ein Feuchte leider. Weil Es hat doch im Black Ops auch als DLC so eine Map gegeben, wo alles auf Dächer gespielt hat. Ich finde es immer scheiße, wenn wir Rang runterfallen oder so. Es gibt schon tausend andere Situationen, wo ich sterbe. Meistens wegen Waffen. Und dann braucht es nicht noch irgendwelche andere Sachen, die einem das Leben kosten. Aber ja, das Call of Duty ist halt einfach ein Arcade-Shooter. Und da braucht es eigentlich fast so ein bisschen random Sachen. Wenn wir hier warten und jetzt gleich die vielleicht auch tolle Map spielen. Ja. Das Matchmaking von dem Game ist aber schon interessant. Aber vielleicht gibt es noch etwas. Vielleicht. Wow. Jetzt musst du aber mal bremsen. Jetzt geht komplett rausgefallen. Ich versuche es doch nochmal. Aber es ist eine wunderschöne Demonstration von diesem Spiel. Jetzt einfach nicht noch ins Studio. Oder so. Oder so. Jetzt frage ich mich natürlich, welche Game Session das da genau gemeint ist. Also es scheint eben auch nicht ganz so einfach zu sein, jetzt in ein Game reinzukommen. Und schau jetzt. Ancora. Die sieht gut aus, die würde mir eigentlich jetzt noch Freude machen. Jetzt muss ich da mal schnell schauen, was ich da eigentlich alles für Crap habe. Das letzte Mal im Quasti. Oder nein, im Quasti eigentlich wollen, aber der ist dann scheint schon eingepennt. Mit dem Killer habe ich das letzte Mal ein bisschen gespielt und dann ist es eigentlich mit dieser Klasse noch spassig gewesen. Es ist einfach so, dass ich halt nicht wirklich ein guter Sniper bin und von dem her eigentlich fast ein bisschen hardscopen. Ist sogar sehr, würde ich eigentlich sagen. Aber ja, immerhin gibt es zwischendurch einen Kill und vielleicht gibt es auch mal einen random einen aus der Hüfte und ja. So macht es mir eigentlich am meisten Spaß, wenn ich genau weiss, dass ich eigentlich keine Chance habe mit den Waffen, die ich spiele, und wenn es dann zwischendurch gleich etwas gibt. Et alors, là, pendant 15 jours, tu vas être en vacances, tu vas te coucher plus tard. Là, j'estime que toute la semaine. Aber es ist noch stylisch gemacht, so vom Design. Also, let's roll. Und ja, nein, weisst, die Score-Streaks, die ich eingeschaltet habe. Ja. Zwischendurch erreichen die schon, aber nicht auf einer neuen Map. Wobei, eigentlich sollte man ja positiv eingestellt sein. Ja? Alright, jetzt kann ich hier vielleicht gerade across the map etwas reinhämmern. Man, immer das mit diesen scheiß HGs. Ich habe keine Ahnung, was durchgeht. Ich habe schlicht und einfach keine Blasse. Aber es scheint so, als wäre ich. Wunderschön, Bäume. Oh, schön. Okay, das tut natürlich nicht so gut. Aber wenn ich jetzt hier hinten beim. Ui, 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 die spawnen dort oben. Aber ich bin nicht der Einzige. Okay, mein Tac ist weg. Okay, easy. Kann man da oben durch? Oben durchspienzeln? Ja. Vergiss den Fisch. Sorry zusammen. Es hätte ja etwas können werden, aber ja. Also, jetzt seht ihr, da hinten. Ah, scheiße, ja, wenn mir jetzt da gelungen wäre, wäre ich doch kurz in ein doch relativ euphorisches Verhalten ausgebrochen, aber das wird jetzt in dem Fall nichts. Es wird hier noch klein geschnitzt. He? Ah, mir längt's natürlich gar nicht. Komm, Bürschli. Yes. Also, das scheint hier sehr ein dynamisches Game zu sein. Das freut mich persönlich. Yes. Und das könnte eigentlich dazu führen, dass hier recht einiges abgeht. Oh, da habe ich gar nicht recht gesehen. Ja, voll. Leck du mir am Anus. Warte schnell. Mein Kollege. Mein Kollege. Dieser campt hier schön, ha? Oh, da habe ich verwütscht. Da habe ich auch verwütscht, ha? Eben, ein bisschen hardscoped. Nichts Schönes, nichts Schönes. Aber um das geht es ja auch nicht. Oder das dürft ihr bei mir nicht erwarten. Da ist auch ein schöner Spot. Fuck! Fuck it, fuck it, fuck it. Nein, und da noch, hey, nein, die dichten hier komplett ab, sehe ich hier gerade. Ja. Tac Insert, komm schon, komm schon. Yes, okay. Oh, cancel, cancel. Nein, der hat gelangt. Schön, der hat mir den Arsch gerettet. Da ist noch einer. Ah! Hey, nein, fuck it! Fuck it! Ah, shit. Und ja. Ich habe, glaube ich, komplett verliert, wie man das Game spielt. Darum werde ich doch so jetzt noch mal kurz gerne auf eine andere Klasse wechseln, ja. Oh, B, B, B sind einige. Wo ist das B? Da. Oh, fuck, fuck, Halleluja! Mal, das sind doch ein paar Kills gewesen, die es hier jetzt gegeben hat. Oben ist einer, oder? Oh, schön, schön, schön. Hier rechts einen gesehen, ja. Jetzt, das können wir gerade rein, Jungs. Kommen, ziehen, ziehen, ziehen. Okay, schön, schön, schön. Irgendwann ist da Sniper da! Und die laufen auf dazu. Sorry zusammen. Irgendwie bin ich gerade recht abgelenkt gewesen. Da kommt doch einer, oder? Ja. Immerhin mal einen abkassiert. Nein, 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 nein. Der Typ mit dem RPG. Heilige Scheiße, aus der Hüfte ballert vom Schleidesten. Da scheint einer bei B zu sein. Da scheint einer bei B zu sein. Nein, nein, aber die sind alle dort hin. Ich habe keine Ahnung, wie die Map funktioniert. Oh, dort ist einer. Dort ist einer gewesen. Schade. Wobei ich jetzt gesehen, ich habe nicht mehr so viele Schuss gehabt. Also, was überlege ich mir eigentlich? Eigentlich nicht so viel. Oh, nein, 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 nein. Komm schon, Bürstli. Ja. Das gute alte C4 hilft eben schon noch oft. Eigentlich bin ich auch ein bisschen überrascht, weil wo sie den Trailer gezeigt haben, wo man durch in der Mitte so eine gute Übersicht hatte und so. Und ich dachte, das ist ein bisschen campig, aber so wie das jetzt aussieht, macht das noch ganz einen interessanten Eindruck. Je nachdem, was man auch als interessant empfindet, aber kann ich mich da nicht drüber. Kann ich da nicht steigen rauf? Ja, sorry. Ja, das ist leid. Das ist leid gewesen. Vielleicht hätte ich noch etwas können richten, wenn ich den Weg gekannt hätte. Ah, das ist auch leid. Dort hinten ist. Nein, Kollege. Also, wenn der dort hinten geht, cleanen, dann ziehe ich hier her. Solange das er noch lebt, habe ich eine Chance, das einzunehmen. Ja. Oh nein, jetzt hätte ich das Counter montiert. Ich bin ein bisschen nervös, dass irgendjemand mir da plötzlich begegnet. Aber bisher scheine ich die Gegner eigentlich schön zu vermeiden, hä? Oh nein, oh nein. Ja. Ah, das ist jetzt unterhalb von dieser Bühne. Oh, das ist ein schöner Durchgang eigentlich. Ui, da ist einer! Ei, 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 ei. Hey, nein, weisst. Hey, ich glaube es aber nicht. Aber jetzt habe ich keine Ahnung, wo sie kommen. Mal, die scheinen hier die Anwälte einzunehmen. Und das kann noch spannend werden. Wo ist der Typ? Ah, der ist dort vorne wieder. Der ist doch dort schon mal vorhin am Campen gewesen. Ist das nicht der gewesen mit dem dummen Mikrowellensensor-Sender? Ja, wie auch immer. Mal, also ich bin positiv überrascht. Es erstaunt mich selber, das jetzt aus meinem Mund zu hören. Oh, calme là. Aber das war jetzt wirklich eigentlich noch interessant gewesen. Es ist sicher auch ein sehr direkter Zusammenhang zur, doch jetzt ein bisschen besseren Score als auch schon. Aber manchmal, die Map ist eigentlich noch easy anfänglich jetzt so. Es ändert immer sehr schnell, da muss man sich keine Illusionen machen. Ah! Vor allem ist man auch verdammt schnell tot! Hey, nein! Fuck! Fuck, fuck, fuck! Wenn ich jetzt, ja, Fast Hands hatte oder so, oder auch mal nicht so hure sau dumm einfach dort wäre reingesäckelt. Hat das einen schönen gegeben. Das hat einen schönen gegeben. Yes! Der war gut platziert gewesen. Und schaut euch mal das an. Das B kann man hier. Ah, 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 ah. Das B kann man hier schön reinnehmen. Habt ihr gesehen? Wenigstens eine kleine Möglichkeit, sich zu verstecken. Was? Fuck you! Ah, shit. Ja. Wow, das war jetzt echt gerade ein bisschen chaotisch gewesen. Kraftausdrücke sollte man natürlich vermeiden. Aber in gewissen intensiven Momenten geht es eben schon noch ab, hä, Bürstli? Der hat nicht mit mir gerechnet. Nein, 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 der hat schwer mit mir gerechnet. Aber wir könnten sogar einen Sieg heimbringen, wenn ich mich jetzt so nicht ganz täusche. Und die jetzt einigermaßen den Weg zum Ziel finden. Ja, da hinten. Shit, shit, shit. Ah, der ist schön gewesen, der ist schnell gewesen vor allem. Die Map ist schon noch klein, hä? Oh nein, das ist aber gar nicht gut. Oh, ja. Ah, fuck, weisst du, wer steht schon mit drin und schießt? Aber ich habe kurz davor geträumt, dass ich beide verwischen kann. Der Snippler, ja, komm schon, Bürschli. Yes. Oh mein Gott, oh mein Gott. Es ist eigentlich schon erstaunlich, die Games, die ich letzte Zeit gespielt habe, die sind eigentlich alle viel cooler gewesen als das Game hier. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Und vor allem, wenn man eben wie ein Vollfaggot spielt und defensiv, dann hat man auch eine Chance, aber wer will schon so spielen? Darum F3 ziehen. F3 ziehen. Wer schießt jetzt hier was auf mich? Oh, oi, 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 oi. Wow. Ja. So nicht genau. Meine Schnuddernase hilft auch nicht gerade unbedingt dabei, da Freude zu haben. Oh mein Gott, oh mein Gott. Weißt du, sie machen da scheinbar einen auf MLG-Spieler mit der Sentry Gun und Trophy Systems. Oh mein Gott. Yeah, aber ja, ich bin irgendwann mal noch fröhlich reingeschaut gewesen und das war auch der Moment gewesen, wo ich realisiert habe, dass wir vielleicht gewinnen. Und das ist ja gang noch der Fall. Ich weiss eben gar nicht, wo die jetzt herkommen. Und eigentlich habe ich gesagt, ich will da nicht so defensiv spielen. Ah ja, ah, die ist immer noch dort, hä? Ja. Yeah. Mal, also die Map sieht eigentlich wirklich noch schön aus. Jetzt müssen wir noch schauen, dass wir hier den Sieg heimbringen. Oh Gott, ich weiss. Oh je. Schau mal dem seine Knarren an. Eine verdammte Chicom. Und der Typ hat nicht mich runterbringen können. Das ist irgendwie ein bisschen komisch. Chicom, die schnetzelt einfach. Losing C? Nein, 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 aber das wollen wir jetzt gar nicht. Zwei, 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 zwei. Chicom Power, hä? Chicom Power, Jesus. Oh. Hey, nein, das ist doch gar nicht möglich. Hey. Das geht nicht mit rechten Ding zu. Das geht echt nicht mit rechten Ding zu. Vor allem das Aiming, das macht einem ja in den Augen weh. Hey. Zieh dich das rein! Hey, ich hab keine Ahnung, wie ich das geschafft habe! Ist geil, hey! Hey, nein, das ist ja wunderschön, hey. Die wissen, dass ich komme. Komisch. Hey, die haben das Ding da oben. Ja, die haben die Hose gestrichen voll da oben. Jetzt tut jetzt da rüber schauen. Nein. Hey, nein, was geht ab mit dieser G-Com, hey? Hey, und vor allem, was hat sich jetzt geändert in diesem Game? Jetzt haben wir schnell die Zähne können abkassieren. Das ist ein bisschen leid gelaufen, hä? Der wartet dort. Ja, sorry fürs Warten, aber da wollte ich jetzt sicher nicht raussäckeln. Also jetzt, G-Com ist Boss. Wow, also das Game hat sich jetzt eigentlich in einer Form entwickelt, die ich mir gar nicht so vorstellen konnte. Hey. Dürnig, dürnig. Und genau so macht's eben auch gleich wieder Freude, in diesen kurzen Momenten. Das Adrenalin ein bisschen am Pumpen ist und man das Gefühl hat, yeah, jetzt läuft's. Aber die Momente sind meistens eben nicht einmal über das ganze Game vorherrschend bei mir. Und ihr habt jetzt schön gesehen, die Schwankungen, die es aber gibt. Ja, das war's von meiner Seite. Schöne zusammen.